Verwünschen von Wilhelm Busch Geld gehört zum Hejestande, Hässlichkeit ist keine Schande, Liebe ist beinahe absurd. Drum du nimmst den Junkerjochen innerhalb der nächsten Wochen. Also sprach der Ritter Kurt, Vater, flehte Kunigunde, schone meine Herzenswunde, ganz umsonst ist dein Bemühen. Ja, ich schwör's bei Erd und Himmel, niemals nehm ich diesen Lümmel, ewig, ewig hasse ich ihn. Nun, wenn Worte nicht mehr nützen, dann so bleibe ewig sitzen, Marsch mit dir ins Burgverlies. Zornig, sagte dies der Alte, als er in die feuchte, kalte Kammer sie hinunterstieß. Jahre kamen, Jahre schwanden, nichts im Schlosse blieb vorhanden, außer Kunigundens Geist. Dort, wo graue Ratten rasseln, sitzt sie zwischen Kellerasseln, von dem Feuermolch umkreist. Heute noch ist es nicht geheuer in dem alten Burggemäuer um die Mitternacht herum. Wie, ruft ein weißes Wesen, will denn niemand mich erlösen? Doch die Welt bleib'n stump. Wie, ruft ein weißes Wesen, ist er in die feuchte, als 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 er in die feuchte. Entro il mese che è venturo, disse Corrado, il cavaliere. Padre, implora Kunigunda, il mio cuore dè a seconda, al tuo sforzo moperrò. Alla terra e al cielo giuro, mai starò con quel figuro e in eterno l'odierò. Se al consiglio resti ottusa, sii per sempre tu reclusa, avanti, giù nella prigione. Era il vecchio assai sdegnato, mentre quello scantinato l'ha rinchiusa in detenzione. Passò un anno, poi i seguenti, e poi scomparvero i presenti. Resta lo spirito di Kunigunda, là dove allinean sorci grigi, lei ristà fra insetti, visi, scarafaggi, la circondano. Ancora oggi è assai spettrale fra le mura in quelle sale, nell'ora della notte oscura. Alita un bianco spettro, Te, nessuno vuol salvarmi, ahimè. Ma sorde echeggiano le mura. Un bianco spettro,